Moin Leute und herzlich willkommen wieder bei uns auf dem Kanal. Schön, dass ihr hier zu uns gefunden habt. Wir freuen uns über euch wieder sehr. Und heute wollen wir uns einmal mit euch das wohl ultimative Schleifvisier angucken. Mein Liebling so eigentlich beim Schleifen. Und zwar haben wir heute das Clear Max von Firma Optrelia. Das Clear Max ist ein Schleifvisier, wie wir alle kennen. Bloß, dass wir hier einen wirklich sehr, sehr angenehmen Sitz haben. Wir können uns halt hier hinten auch alles einstellen. Haben hier hinten ganz normale Zustellung, haben einen Polster mit dran, dass halt wirklich auch ein angenehmer Sitz ist. Ich persönlich bevorzuge auch immer ein Schleifvisier, wenn wir halt zum Beispiel mit der Trennscheibe am Arbeiten sind und das hakt ein bisschen und die Trennscheibe fliegt uns eventuell sogar um die Ohren. Haben wir dann ganz oft, dass dann halt irgendwelche Verletzungen im Gesicht entstehen können. Das entgehen wir einfach mit dem Clear Max. Damit haben wir einfach einen vollen Schutz bis unten runter und das ist natürlich wirklich super. Der Clear Max ist jetzt hier einmal in der normalen Version und den gibt es dann auch nochmal mit der Frischluftzufuhr. Kommt immer darauf an, wo ich halt am Arbeiten bin. Ich persönlich benutze den normalen mit einem Swissair-System. Das Swissair-System werde ich euch nochmal in einem extra Video vorstellen demnächst. Ist das absolut geilste, für mich das absolut geilste Atemsystem. Kann ich euch auch wirklich dann so weiterempfehlen. Aber dazu in einem anderen Video mehr. Der Clear Max hat ja auch die Möglichkeit, dass wir hier einfach unser Schleifvisier vorne austauschen, wenn es mal kratzig ist oder dreckig ist. Und für mich einfach das coolste System, was man hier hat, mit dem Clear Max und dem Swissair. Gibt wirklich nichts Besseres. Atemschutz ist sehr, sehr wichtig beim Schleifen. Ich sehe das ganz, ganz oft in vielen Betrieben, dass die Leute sich das aus Bequemlichkeit oder weil es überhaupt gar nicht vorhanden ist, ersparen. Und es ist halt ganz einfach das Problem, dass wir halt diesen feinlungigen Staub, vor allem im Edelstahlbereich haben, wenn wir Sachen polieren und sonst irgendwas. Und dieser setzt sich natürlich dann in deine Lungenbläschen ab und zerstört diese. Und das ist nicht das, was sehr, sehr gesundheitsfördernd ist. Deswegen empfehle ich euch immer einen ordentlichen Clear Max mit einem ordentlichen Atemschutzsystem, eine Absaugung dazu und dann ist man bestens geschützt. Wenn man auf Dauer viel schleift, habe ich dann schon ganz oft gesehen, dass halt ganz normale Filtermasken, diese Papiermasken, FFP2 oder FFP3 eingesetzt werden. Ich persönlich finde das nicht sehr gut, weil die Arbeitszeit dadurch sehr, sehr beschränkt ist und wir müssen den Arbeiter danach eine Pause geben. Dadurch sinkt natürlich unsere Produktivität. Wenn wir eine Frischluftzufuhr da drin haben und dauerhaft einen Atemschutz gewährleisten können, ist das natürlich ein sehr, sehr großes Spektrum, was wir halt für den Gesundheitsschutz tun können und natürlich unsere Produktivität steigern können, ganz einfach, weil unsere Arbeiter dauerhaft in der Arbeit stecken können, ohne dass wir da jetzt eine halbe Stunde gleich wieder Pause machen müssen, nach einer halben Stunde arbeiten. Warum sollten wir ein Schleifvisier benutzen? Wenn wir halt eine Schleifbrille benutzen, haben wir, wie gesagt, ganz oft das Problem, dass uns einfach irgendwas ins Gesicht fliegen kann. Und wenn wir halt jetzt zum Beispiel mit Drahtbürsten arbeiten, das ist auch das Unangenehmste, glaube ich, was es gibt, so, wenn einer einfach diese Drähte einfach abfliegen nach der Zeit, weil sie dann halt abgenutzt sind und die fangen dann an, irgendwo im Gesicht zu stecken. Man sieht dann halt zum Teil mal aus wie ein Stachelschwein, das ist nicht so schön und deswegen bin ich immer ein Freund von einem ganzen Schleifvisier. Man hat einfach ein ordentliches Sichtfeld, ist nicht irgendwie darauf beschränkt, nur auf einen kleinen Teil der Brille und hat nicht irgendwie den Rahmen dann oder sowas von der Brille noch im Gesicht. Hier hat man einfach ein schönes Schleifvisier, sitzt angenehm und man hat ein wirklich sehr, sehr großes Arbeitsspektrum, was man sehen kann. Ne? Sitzt wirklich angenehm. Wir haben hier noch die Möglichkeit, dann den Atemschutz, zum Beispiel das Swissair dazu zu machen. Oder wenn wir halt ganz normal die Frischluftzufuhr hier für den Helm haben, können wir dann halt unser Atemschutz hier rumbinden, ne, wie man es kennt von dem E3000X und brauchen dann nur von dem Schweißhelm umschließen auf den Schleifhelm und können damit gleich weiterarbeiten. Für mich wirklich absolut geil, vor allem auch im Sommer hat man immer so eine kleine frische Brise dann dazu, ist wirklich sehr, sehr angenehm und man kommt nicht so doll in den Schwitzen. Vor allem ist es einfach der Gesundheitsschutz gewährleistet, der sehr, sehr wichtig ist einfach beim Schleifen. Warum den Clear Max und nicht irgendein anderes Schleifvisier? Das kann ich euch ganz einfach erklären. Wir haben bei dem Clear Max ein sehr schönes großes Sichtfeld, haben einen ordentlichen Schutz, wenn mal irgendwas passiert. Und der Helm ist wirklich super leicht, angenehm zu tragen
Und wie gesagt, mit der Frischluftzufuhr, die wir halt dann dazu nehmen können, beziehungsweise dann das Swiss Air, was wir noch darunter anziehen können, haben wir einfach den größtmöglichen Gesundheitsschutz. Darum immer ein Schleifvisier tragen, meiner Meinung nach, ist angenehmer zu arbeiten im Metallbau und man hat einfach die Möglichkeit, auf seine Arbeit ein bisschen Acht zu geben, weniger Ausfallzeiten, die dadurch entstehen können und das ist natürlich wirklich klasse. Wenn ihr den ClearMax bei euch im Betrieb habt oder bei euch zu Hause, lasst uns doch mal ganz gerne wissen, wie eure Erfahrungen damit sind. Ob ihr genauso zufrieden seid, habt ihr irgendwelche Mangos feststellen können. Würde uns natürlich alles sehr interessieren, haut das mal unten in die Kommentare mit rein. Und wenn euch das Video gefallen hat und ihr ganz gerne mehr davon sehen wollt, lasst doch mal ganz gerne ein Like und ein Abo da. Wir würden uns wirklich sehr freuen darüber. Bis demnächst, euer Werkzeugteam. Ciao.